Hallo, GNOME 3, ein eigenes User-Theme. In vielen Videos der Reihe GNOME 3 wurde schon oftmals darauf hingewiesen, dass Erscheinungsbildveränderungen erreicht werden, indem man mit Root-Rechten die Werte in der Datei gnome-shell.css im Verzeichnis User share gnome-shell theme abändert. Es wurde gezeigt, wie man die Hintergrundfarbe des Stashs, die Schrift im Run-Dialog und die Hintergrundfarbe der Suchbox im Übersichtsmodus nach seinem Geschmack verändern kann. In diesem Screencast möchte ich nun erläutern, wie diese gerade erwähnte Datei unangetastet bleibt und Aussehensabwandlungen dennoch durch die Erstellung eines eigenen User-Theme realisierbar sind. Voraussetzung dafür ist die Installation des Pakets gnome-shell-extension-user-theme und die Aktivierung der Erweiterung per gnome-tweak-tool, das man ebenso installieren muss, wenn es noch nicht verfügbar ist. Zu finden dann unter Aktivitäten, Zubehör, erweiterte Einstellungen. Und nun Shell Erweiterung anklicken und hier auf Aus, sodass ein An erscheint und dann kann es losgehen. Anschließend erstellt man den versteckten Ordner .themes im Home-Verzeichnis. Neuen Ordner anlegen. Themes gibt seinem Theme einen Namen, geht ins Verzeichnis .themes, legt einen neuen Ordner an mit dem Namen, den man sich ausdenken kann, geht wiederum in dieses Verzeichnis, legt den Ordner gnome-shell und in diesem Ordner die Datei gnome-shell.css an. Gnome minus Shell und das Dokument gnome-shell.css. Dann editiert man die Datei. Alle globalen Werte werden durch die Importierung übernommen, und zwar durch die Eingabe add import Leerzeichen URL und dann kommt die globale Datei User share gnome-shell theme und gnome-shell.css. Und nun können einzelne Werte editiert werden. So zum Beispiel die Hintergrundfarbe des Panels Background-Color, zum Beispiel Rot. Und als zweites Beispiel die Hintergrundfarbe des Dashs. Background-Color und hier mal blau. Okay. Dann speichern. Sichern alle Werte. Und mittels gnome-tweak-tool kann man jenes Theme nun wählen. Aktivieren, Anwendungen, Zubehör, erweiterte Einstellungen. Und unter Thema kann man jetzt hier das Theme wählen. Auswählen und schon wurden die Veränderungen getätigt. Ciao und viel Glück.